König Jack und sein Drache. Heute bauen in Burg Kasper, Paulchen und Jack für Hitler und König ein super Versteck. Ein Pappkarton, riesig, ein Tuch und drei Beine, dazu ein paar Beutel, zerbrochene Steine. Als Thron eine Decke, nicht die Jacks allerbeste, zur Gebrücke Pfanne, schon steht sie die Feste. Auf in den Kampf, ihr tapferen Leute, sonst fällt unsere Festung den Drachen zur Beute. Drachen! Monstergestalten. Ra. Und feierten Feste ganz wie die Alten. Wir schaffen hier draußen, befahl König Jack. Doch kam eine Riese und Kasper war weg. Ein Drache, fand Jack. Kein Problem, wir sind zwei. Und dann kam ein weiterer Riese vorbei. Nun denn, rief der König, unser Finster drein, griff die Müde zum Schwert, gähnte, ich kämpfe allein. Da, plötzlich, erfasste ein Windstoß den König. Keine Angst, dachte Jack, doch half's ihm nur wenig. Ein Mäuschen lief trippel die Trappe, übers da. Keine Angst, dachte Jack, und war jetzt hellwach. Wack, quackte ein Frosch. Keine Angst, dachte Jack, trieb schnell mit der Lampe die Dunkelheit weg. Rief ein Kauz. Keine Angst, Jack ward's bang. Warum, dachte er, ist die Nacht bloß so lang? Und dann, auf vier Beinen, Jacks Herz blieb fast stehen, hörte ein Ding er, doch nichts war zu sehen. Direkt vor der Burg stand's gefährlich wie nie. Mama, Papa, ein Drache, Jack schrie. Was brauche ich Krone, was Zepter, was Ring? Jack atmete heftig. Dann sah er das Ding. Hoffentlich haben, sagte Mama und lacht. Wir dich nicht erschreckt. Komm, König, es ist Nacht. Wer so lange gekämpft hat, dem kann es nichts schaden, sagt Papa und lächelt. Mal wieder zu baden. Erleichtert und froh hörten den König mein Lachen. Ich wusste genau, ihr seid keine Drachen.